Verwalterposten. 10.000 Zechin. Darum geht es. Und sowas wettert dauernd gegen Korruption. Adio, meine Herren. Adio. Nur nicht so hochmütig, besser. Castaccio. Bis später. Ja, ja. Adio. Der Posten wird dem zuerkannt, der sich meine Gunst. Das ging an meine Adresse. Die anderen werden nicht zögern, ihre Frauen dem Herzog vorzustellen. Aber ich kann doch Barbara nicht. Ich weiß, der hat sie ja wie von Angesicht gesehen. Ich könnte also Schibulett. Das ist es. Barbara! Da kommt er! Barbara, beeil dich, mein Liebling! Jetzt wird's ernst, Anina! Zieh schnell den roten Domino an. Wo nur Enrico bleibt mit den Matrosen, die er für die Serenade gedreht hat. Das wird die nötige Verwirrung schaffen, die wir brauchen. Mach, dass du fortkommst. Gondola!
gleich nach mir das Glück. Der Mond hat schwere Klage erhoben und vor Gericht es ungemacht. Er will nicht länger stehen am Roben. Du hast ihn um den Glanz gebracht, als er die Sterne jüngst gezählt, hat's an der vollen Zahl gefehlt. Ja, zwei von den Schönsten nahmst du fort, es sind die beiden Augen dort. Ja, zwei von den Schönsten nahmst du fort, es sind die beiden Augen dort. Dort regt sich schon auf dem Balkon bei meiner Treu das Scheinen zwei. Gestellt ist er hier. Wurscht, wer schleicht dort herum? Singen schon in der Welt.
Murano, liebes Kind, trägt die Gondel nicht geschwind, schreit nur ein, lebe wohl, bis von dort ich dich hol, bis von dort ich dich hol, lebe wohl, lebe wohl. Messer, Karma, was soll das heißen? Jetzt euch entwirren, sieht sich getroffen mit dem Verwirren. Denn Ahne, euch nur zu ehren, wäre doch schade, sie nicht zu fühlen. Hinein, hinein, ihr könnt euch freuen. Mit wohl, es muss sein, sie sagt gar kein Wort. Sie kommen schon dort. Und man, denn hinein. Hinein, hinein, du kannst dich freuen, bald wird sie bei mir in Sicherheit sein. Wie wir beide heimen mit miteinander stehen.
gelangt. Vorgelassen. Madonna Maria. L'acqua. Alle, was will er? Ich schaffe es nicht. Ich kriege ihn nicht weg. Du musst rasch hinein. Die Signora möchte sicher lieber in den Festsaal. Halt den Mund und schaff mir die Senatoren vom Hals. Lakai. Lisa. Liebe gnädige Frau, Signora Barbara, was ist denn das? Im Karneval muss man lieb sein. Warum denn Hoheit? Einer der Herren Senatoren wünscht seine Auffassung zu machen. Maledetto, was will er? Was soll ich denn reden? Sag, habe Dummkopf. Also bitte, was gibt es so Dringendes? Herr Hoheit, das Fest. Herrlich, danke. Aber nicht dämlich genug. Wie bitte? Na, die Dame. Ihr solltet sie und euch dem Fest nicht vorenthalten. Ich weiß. Der Senat, wie ihr und ich, um Mitternacht stehe ich zur Verfügung. Aber jetzt, nach der Dose sitzt unter seiner Mütze und lacht. Und lacht. Könnt ihr mir folgen? Folgt mir. Er ist hier. Und noch drei Senatoren wünschen eure Hoheit aufzuwarten. Meine Herren Senatoren, ich grüße euch alle vier. Vier? Vier? Oh, wenn ich nicht irre, Kollege Grimaldi? Nein, ich bin der andere. Ich kenne keinen Senator mit solch einer Gurkennase. Die Nase ist falsch. Wer das Staatskleid der Senatoren als Maskenkostüm trägt, wird vom Gesetz mit einem Jahr Galeere bedroht. Hoheit, nicht die Nase. Der Senat ist wahrlich eine Hilfe. Wollen mir die Herren nicht sagen, was sie zu mir führt? Herr Wachtermensch. Nicht jetzt. Verzeiht, Hoheit. Wir kommen, um für das glänzende Bankett zu danken. Keinen Dank. Und möchten noch es einmal... galt ja dem Senat von Venedig. Obwohl... Wer mag wohl den wunderlichen Beschluss eingebracht haben, der die Senatorinnen von meinem Fest fernhält? Meine Frau ist ja hier. Ich habe mich um diesen dummen Beschluss nicht gekümmert und meine Frau aus Treviso zurückkommen lassen. Sie ist hier. Tatsächlich? Sie brennt vor Verlangen, eurer Hoheit vorgestellt zu werden. Da bin ich aber neugierig. Gestatten, Hoheit, dass ich meine Frau aus dem Saal zu euch führe. Hoheit, auch ich eile, meine Gattin von zu Hause zu holen. Ach, du meine Güte. Was soll ich davon halten? Signora, hat denn euer Gatte zwei Frauen? Der hat gerade genug an einer. Die echte bin ich. So war Caramello Barbara della Hoa entführt hat. Aqua, Minerale, ich brauche ein Glas Wasser. Hoheit. Meine Gemahlin. Signora. Hier, meine Liebe, darfst du deine Maske abnehmen? Ich erlaube es dir. Ich möchte es mir als besondere Gunst ausbitten. Vergiss mich, du bist jetzt meine Frau und bittest um den Verwalterposten, verstanden? Und sei nur nicht spröde. Begrüße nun seine Hoheit. Einen recht schönen guten Abend, Herr Herzog. Mensch, toll haben Sie es hier. Und das gehört alles Ihnen? Barbara! Verzeiht, Hoheit. Meine Frau ist manchmal ein bisschen... Oh, bitte, bitte. Ich finde die Signora entzückend, ungeschminkt. Ich habe auch ein Bitte, bitte. Nur zu. Wenn ich die Einladung eurer Großmut richtig verstehe, bin ich jetzt hier überflüssig. Meine Bescheidenheit gebietet mir, mich zurückzuziehen und meinen 60. Geburtstag vorzubereiten. Oh, ich gratuliere. Morgen. Erst morgen. Untertänigsten Dank. Ihr seid das Muster eines galanten Ehemanns. Adi. Nun? Ich möchte euer Gnaden recht schön gebeten haben um einen Posten. Für ein Mannsbild. Um welchen Posten? Der Mann möchte furchtbar gern Leibkoch werden. Leibkoch? Der Senator? Nein, nicht der. Ein braver Bursche, der Papa Coda heißt, eine Makaronibude hat und Stockfisch mit Zwiebel kocht, die keiner sonst. Makaroni und Stockfisch, da bekommt man ja Appetit. Allemal.
Nun, Signora Dell'Acqua, ihr seid doch Signora Dell'Acqua. Da ihr euch so warmherzig für diesen Papakoda verwendet, so soll er halt Leibkoch her. Wirklich, Herr Herzog? Aber dafür bekomme ich einen Kuss. Ich zittere am ganzen Leib. Nun sag, bist du die Dienstmagd, die Zofe oder die Schneiderin der Signora? Oh je, ich bin durchschaut. Das dort ist sicher meine Herrin. Sie ist meine Köchin. Vittorio, ein Souper für drei. Verrate mich nicht. Und was machst du denn hier? Der Herzog hält mich für Barbara. Und Gitarre, Vittorio. Und Champagner, wie üblich. Ich sehe, wir haben in dir eine Vertraute. Ja. Ich liebe deine Herrin. Signora Dell'Acqua? Freilich. Hat sie es dir nicht gesagt? Signora Barbara, erinnert ihr euch an die Serenade, mit der ich euch vor einem Jahr im Karneval mein Herz zu Füßen legte? Sollte ich mich erinnern? Ich bin ein Koch. Es ist Papakoda, verschweige doch.
Frauen, lasst jetzt uns sortieren. Wir wollen scherzen, lachen, wollen uns prächtig amüsieren. Bald küss ich dich und bald wird dich. So lieb ich dich, so lieb ich dich. Warum soll ich dich mit dem Herzen zu dir? Zu freien Herzen, and
Hoheit! Ich überreiche euch! Ich möchte nicht verhehlen, dass eure Anschauungen kaum geeignet sind, den Geist der venezianischen Jugend zu ver... Keinen Quatsch! Quatsch! Aber wie charmant ihr es auch ausdrückt, Hoheit! Ihr wisst ziemlich gut, dass wir Frauen so leicht nicht zu durchschauen sind. Besonders nicht im Karneval! Und eben das meinte ich! Lustig, schick den stillen Schaum, Karneval, Karneval! Lustig, das sind auf und an, Karneval, Karneval! Alles gibt sich, weckt sich, war! Oder wird das wunderbar? Wie die ganze Stadt ein Karneval füßt, wie der Schatz alle füßt! Meinen allerliebsten Schatz.
und den Zweig, der den Wind in Luft gefahren. Gib nicht an, wie ein Traum, denn du weißt ganz genau, dass ich selbst ein Rückzug verloren. Ja, du hast recht, frischer Spatz, dafür nenn ich dich Schatz. Hab dich auf, dass ich gut mit dir fahre. Ja, ich bin dich, und ich bin weiß, ich alles ganz denn auch hätt ich gewusst, dass wir ein solcher Muskeller, dann hätt ich mir bis jetzt so ausgehabt. Heute Abend ganz bestimmt, der Karneval, der Verwalterposten, mein 60. meine Frau, meine Gattin. Nun, und wo ist deine Herrin wirklich? Ich weiß nicht, gestern habe ich sie zum letzten Mal gesehen. Und sind vorhin hat sie doch noch bei uns gesessen. Ach, die, das war doch nur Anina. Was für eine Anina? Oh, nein. Ich warte. Also, Anina, ja, du hast so ein Fischermädchen. Sie ist seine Frau. Was? Karamello, was heißt das? Vergebung, Hoheit, ich wusste doch nicht, ich musste, weil ich... Ach, so ist das. Hör genau zu. Diese Anina muss ich haben. Unter allen Umständen. Und du selbst bringst sie mir. Du selbst... Ach, er wird nicht eine Widerrede. Lakai. Oh, du selbst bringst sie mir. Du selbst. Oder es geht dir so gewaltig an den Kragen, dass du dir wünschen wirst, nicht geboren zu sein. Centurio! Aber Herr Hochheit, euer neuer Leibgott, ja. Ich wollte doch... Und ich kann mir eine neue Arbeit suchen. Für die Tanz! Aber Sie haben doch sowieso rausgekommen. Oh, Leibgott! Oh, Signora Delacroix. Wie kommst du zu meinem Domino? Ich hätte eben erst Anina gegeben. Anina ist die Hurra. Und dort war die nie. Wirklich nicht, Signora. Eben war sie noch hier. Das ist ja schrecklich. Oh, wenn nur mein Mann nichts merkt. Signora, er hat euch in Murano gesucht. Oh, Madonna mia! Gib mir erst mal mein Domino. Nichts lieber als das. Ich hatte nur Ärger damit. Oh. Enrico, komm! Ja, mein Liebling! Cibuletta? Nein, nicht schon wieder!
Gespenster in aller Öffentlichkeit. Muss der Senat? Dio mio, bin ich verrückt? Hilfe, ich bin wahnsinnig. Nein, es war nur eine Halluzination, meine Nerven kein Wunder. Ah, das Gespenst! Oh, und ich muss meine Geburt, meine Frau, meine Hilfe, Hilfe, Fahrer haben! Ein Gespenst! Barbara, sie war da! Nein, nicht doch, lass mich! Ich muss sie finden! Ich muss sie finden! Oh. Was spielt ihr? Madonna mia! Anita! Caramello! Du, ich möchte dich am liebsten erwürgen, du Flitsch! Nur zu, du Kuppler! Du weißt genau, es war ein Irrtum! Irrtum! Du hast ihn schamlos ausgenutzt! Schamlos daran, mit einem Herzog zu supieren? Ja, daran nichts, aber was du danach mit ihm im Sinn hast. Caramello! Das glaubst du doch nicht wirklich. Doch! Nein! Anina! Nein! Oh,
Mädchen reizend. Mein Gott, wie war sie beschwipst? Süß. Und nun ist sie verschwunden. Als hätte es sie nie...